Deswegen, ich habe anderen Weg gewählt. Ich bin hingegangen zu Polen sucht der Superstar, PSDS. Und ja, check is out this shit. Ich habe einen Traum. Ich möchte ein weltbekannter Pole werden. Weißt du, ich habe so hart trainiert in den letzten Wochen. Ich möchte Superstar von Polen werden. Ich habe meinen Bruder Mirek mitgebracht für Unterstützung heute hier. Hey Superstar! Ja, mein Bruder Mirek, der ist als kleines Kind, der ist gefallen, eine Kessel voll mit selbstgebrannten Wodka von meiner Opa hat er gemacht. Seitdem Mirek hat immer mindestens drei bis fünf Promille, kommt drauf an die Wetter. Das ist ein Zustand, den alle beneiden bei uns im Dorf. Nicht nur bei uns im Dorf, eigentlich in ganz Polen. Bei uns in Polen ist er echt Superstar. Aber seine Leber, die ist halt die Leide drunter. Meine Leber. Kaputt. Amarsch. Einz ist klar. Wenn ich sie gewinne, dann kaufe ich ihm von den ganzen Zlotys, ja? Kaufe ich ihm so richtig, richtig schöne rumänische Spendalejpa vom Schwarzmann. Weil da warte też schon so lange drauf. Ja, dzień dobry. Ich bin Marek. Und woher kommst du? Und was war bis jetzt deine höchste Promillezahl? Okay, da muss ich zugeben, bin ich ein bisschen schwach noch. Aber ich habe mal 3,4 Promille geschafft. Ja, aber ich habe in letzter Zeit richtig hart mit meinem Bruder Mirek trainiert. Ist das dieser Mirek, der gefallen als Kind in Schnapskessel? Dieser Mirek? Ja, das ist mein Bruder. Aha. Ihr seid auch Talente? Ja. Was ist euer Talent? Singen und Tanzen. Singen und Tanzen. Singen und Tanzen. Das ist schön. Jetzt ist er für Singen und Tanzen. Okay. Dann hast du nicht leicht, aus Schatten herauszutreten. Was willst du zeigen? Ich werde in 2 Minuten eine Flasche Wodka trinken und Auto knacken. Dobrze, dobrze. Zeig uns. Ey, super, Junge, ne? Also du hast mich mit deinem Auftritt nicht überzeugt. Du hast viel zu hektisch am Auto rumgemacht, hast zu langsam Wodka getrunken. Ich glaube, den Druck in den anderen Runden wirst du nicht aushalten. Da sind voll krasse Alkoholiker mit dabei, so wie ich. Weißt du, ich finde dich aber süß. So wie du da stehst mit deinem kleinen Bäuchlein. Wie der Dumbo. Kennst du den Dumbo? Er hat so große, süße Ohren wie du. Aber Dumbo ist nicht gefragt. Ganz ehrlich, Dumbo, mit so einem Bruder im Rücken. Ich habe mehr erwartet. Weißt du was, Dumbo? Ich würde von dir mehr sehen. Und weißt du, was ich glaube? Du kannst dich noch steigern. Von mir hast du ein dickes IHR. Du kannst viel lernen von deinem Bruder Mirek. Und du bekommst von mir noch eine Chance und bekommst auch ein Ja. Ja! Aber natürlich geht noch weiter und jetzt Motoshow ist.